Ich möchte dir zu den Farben des Regenbogens ein paar Wünsche übermitteln. Rot ist die Farbe der Begeisterung und der Liebe. Ich wünsche dir, dass deine Begeisterung für deine Arbeit und für dein Hobby auch in dieser Zeit dich stets begleitet und du dir selbst liebevoll in der täglichen Herausforderung begegnest. Gelb ist die Farbe der Sonne und der Wärme. Ich wünsche dir, dass du für dich Zeit findest, einige Sonnenstunden zu genießen und für andere ein herzerwärmendes Wort findest. Grün ist die Farbe des Aufbruchs. Ich wünsche dir, dass du dich wie die hellgrünen Blätter im Frühling entfalten kannst. In der Gemeinschaft mit den anderen kommt deine Farblos so richtig zur Geltung. Blau ist die Farbe des Wassers und des Himmels. Ich wünsche dir, dass du sprudelnd wie eine frische Quelle bist und dein Blick sich immer wieder zum Himmel erhebt. Violett ist die Farbe des Feilchens. Ich wünsche dir, dass du immer wieder deiner Besonderheit bewusst bist. Ein jeder freut sich, wenn er dir begegnet, weil du trotz der Minusgrade in der Nacht mit den ersten wärmenden Sonnenstrahlen dich wieder aufrichtest und strahlst. Viert sie und behüt dich Gott. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!